Liebe Freundinnen und Freunde des Wiener Kabinettorchesters, das Ballett de Bullett und das Wiener Kabinettorchester wünscht euch mit dem Wiener Fenstergucker einen schönen Advent. Diesmal möchte ich euch von der Lex Girardi erzählen. Dazu trinken wir einen Schluck miteinander. Die Lex Girardi. Der gute Girardi war ja ein großer Wiener Schauspieler, Volksliedsänger. Und ja, seine Frau hatte aber ein Gspusi mit, wie sagt man damals, mit einem Tunichtgut. Und so, den hat sich die gute Frau Girardi gedacht, sie hätt gern das Geld von ihrem Mann. Und so ging sie dann zur Polizei, zum Amtsarzt und hat ihren Mann, den Herrn Girardi, anzeigt, dass er geisteskrank ist, dass er in eine Anstalt kommen muss. Jo, und so den war die Polizei auf der Suche nach dem Herrn Girardi. Der Girardi ist geflüchtet und hat sich dann in Ischl bei der guten Katharina von Schratt versteckt. Und hat ihr die ganze Geschichte erzählt. So ist dann die gute Schratt zu ihrem guten Freund, den Kaiser, gegangen und hat ihm gebeten, er möge doch irgendwas für den Girardi tun können. Der Kaiser hat gesagt: „Liebe Frau Schratt“, also vielleicht hat er Kathi gesagt: „Liebe Frau Schratt, da kann ich net wirklich was tun, weil das Gesetz ist Gesetz. Aber wir werden jetzt ein Gesetz machen, dass einer nicht einfach in die Irrenanstalt kommt, sondern einen Amtsarzt besuchen muss.“ Ja, und seither wird in Österreich nicht einfach auf Wunsch der Verwandtschaft jemand ins Irrenhaus eingesperrt, sondern muss einem Amtsarzt vorgeführt werden. Die Geschichte ist natürlich so ausgegangen, der Girardi hat sich dann gestellt, wurde von einem Amtsarzt untersucht und als gesund erklärt. Ja, und seine Frau, die hat leider nix gekriegt. Prost! Und eine persönliche Nachricht gibt's auch noch. Es gibt heute ein Backhendl von der Jenny. Also die Jenny ist bei uns in Wampersdorf das Gasthaus zur Leiterbrücke. Wunderbar, herrlich, köstlich. Und in Zeiten wie diesen muss man die Gastro unterstützen. Deswegen danke, Jenny, fürs Backhendl. Freue mich schon. Servus. Hinterm Bam steht grad e Maulwurf. Viel wird er anstellen in Wien heit Nacht. Der Petrus im Himmel schaut runter auf